Wir haben auch ihn. Ja, wir haben ihn! Das ist schade, ich hab echt viel. Jawohl! Los! Von mir aus. Was war das? Ja, hier. Das Film. Ja, hier, der Film mal. Ich will auch mal ein Video machen. Genau. Nein! Ja, ich dachte nicht. Sollte nicht den Abfall entfassen? Ja, ja. Der gibt immer noch Gas, obwohl ich gar nicht mehr rausgehe, man, wenn ich viel Gas gebe. Das ist nicht so. Wir sind immer noch der Luft. Noch nicht ausgehen. Soll erst zum Lager. Boy. Nee, lass das demnächst mal machen.